Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zum Let's Play Minecraft mit dem Extus 19 und dem George Winston im Hintergrund und da irgendeinem Telefonanrufer, den ich jetzt gerade nicht abnehme. Nein. Gut, auf jeden Fall, wir sind da am Tag. Ich habe da wieder ein bisschen Sachen gebaut. Aber das kommt nachher. Jetzt habe ich gerade ein bisschen den Faden verloren, das Telefon hat gerade so rausgebracht. Ey. Und zwar. Da. Wie ihr seht, ich bin voll bepackt mit hergecheateten Sachen. Ich bin da ein bisschen am Ausprobieren gewesen, wie ihr seht. Ui, Lags, hallo. Überall Hühnchen. Da bin ich ein bisschen am Ausprobieren gewesen. Aber ich habe jetzt gerade wieder ein niedriges Level für das. Also, leider kann ich nichts machen. Ich brauche den Silk Touch Zauber. Da habe ich extra noch einen kleinen, da kann ich die niedrigsten Zauber machen. Was habe ich da? Unbreaking Efficiency. Eben, ich habe da so ein bisschen verschiedene Sachen drauf gemacht und irgendwie. Ich check's einfach nicht. Da brauche ich eure Hilfe. Was ist jetzt das? Berfte Pniskel Cold ein bisschen. Das ist wahrscheinlich wieder Efficiency, oder? Ja, eben. Es ist alles Efficiency und ich check's einfach nicht, Leute. Echt nicht. Geh weg, Huhn. Das ist voll schlimm. Was haben wir da? Ah. Wir mal. Die behalten wir noch. Ja, das nervt mich gerade ein bisschen, weil ich würde gerne meine Pilzhäuser weiterbauen und dort wirkliche Pilzhäuser daraus machen. Aber es geht halt nicht, weil ich den Silk Touch nicht habe. Also es ist gerade voll mühsam. Gut, eben, ich bin mit diesen Zaubern am Rumprobieren gewesen. Aus dem Grund braucht man auch Level. Ich habe mir so eine Levelfabrik gemacht jetzt. Jetzt irgendwelche Creepers, nämlich tückisch da. Ja, gell, ich habe halt zweimal Rechtsklick gedrückt. So. Katschu. Ich habe es nicht schön gemacht, es ist einfach nur zum Zweck da. Da würde ich dann gerne noch so mit, wie heisst das, Sticky Pistons, so einen Eingang machen. Aber es hat auch noch Zeiten. Da habe ich einfach, ja, ich habe halt so lange gesucht, bis ich einen Spawner gefunden habe. Habe mich da ein bisschen eingerichtet mit so ein bisschen Gras und so, da geht es weiter. Nein, nein, Gesicht, nein, Gesicht. Moment, Moment, Moment. Also, jetzt kannst du kommen. Aber nicht auf meinem Erdenboden, auf meinem schönen, wo ich grasig gemacht habe. Ist das Loch abgehört wahrscheinlich. Ja, könnte noch sein. Ja, da ist auch gefährlich eben. Aber da tue ich amigs gern. Wenn ich genug habe von Zombies, gehe ich da ein bisschen andere Gegner suchen. So. Und da ist mein Zombie-Spawner. Die haben da ein Freilaufgehege. Da kann ich einfach da rein. Ich musste einen Schalter machen, weil mit der Druckplatte entweder wären sie rausgekommen oder ich wäre nicht mehr rausgekommen. Und da ist halt einfach blöd, dass könnte ein Creeper kommen von hinten. Aber ja, der Sinn ist einfach Level. Plus hat es da noch einen Eingang. Da musst du rasch, da können die Zombies nicht mehr rauf. Da ist stockdunkel, also wenn da etwas würde spawnen, würde es runterfallen, zu mir fallen. Ja, ich muss es dunkel lassen, sorry Leute. Ich sehe knapp etwas, da ist noch ein anderer Eingang, wo sie runterfallen, die Leute. Die Viecher. Ja, wenn sie von da würden kommen, also. Es ist noch nie passiert, doch einmal ist ein Creeper auf den Kopf gefallen, aber sonst. Ja, und dann chill ich so ein bisschen da, tue ein bisschen farmen, dort hat's noch 2 Brot drin, aber pff, wer will schon Brot? Ich habe auch ein bisschen einen See gemacht, also ganz gemütlich haben sie es. Blumen fehlen noch, es kommt vielleicht noch. Ja, aber sie sind eigentlich nur da zum Abschlachten. So. Ich warte jetzt rasch, bis ich Level 3 habe. Wieso laggt das so? Moment, ich mal im Fenster ein bisschen kleiner, im Vollbildschirm. Und es ist genau gleich am Rumlaggen. Voll zu blöd. Ja, halt jenstes Zeug, das ich da ein bisschen angesammelt habe und so. Also, voll nichts Spezielles. So, wie viel sind's? Das Blöde finde ich ja, dass es nur spawnt, wenn man in der Nähe ist. Also ich habe gehofft, es füllt sich da ein bisschen an, aber gar nicht. Wirklich gar nicht. Also kommt noch ein Level. Bis Level 4 kommen die Leute, das hält man noch aus, oder? Ist ja nicht mehr lang. Das könnte jetzt auch mal ändern, endlich, das Schwein da drinnen. Los, Zombies! Los, Zombies! Zell ist es nochmal nicht, oder? Es ist spawnt auf jeden Fall. Gehen wir halt ein bisschen weg. Aha. Wenn du nicht den Rücken zu drehst, hä? Einer sieche. So, Level 4 kommt es lange. Da nicht vergessen zumachen. Ich habe im Review gemerkt, im letzten Part habe ich vergessen, den Kuhstall zumachen, aber es ist zum Glück nichts passiert. Sie sind alle noch drinnen geblieben. Da, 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 da. Das ist eben auch noch kritisch. Es ist immer offen, wenn jetzt Nacht wäre und Creepers reinlaufen, wäre mein schönes Bücherregal weg. Und da der grosse sinnlos Weg. Ja gut, so sinnlos auch nicht. Man ist schon ein bisschen schneller und man hat noch coole Aussicht. Unser Portal übrigens. Habe ich das mal gezeigt? Ich weiß gar nicht. Es gibt ja so blöde Portal. Wenn man dort vorne in unser Portal reingeht, kommt man natürlich in der Netherwelt raus, oder? Wenn man zurückgeht, kommt man dort dann wieder raus. Also wir haben Glück gehabt, es war noch relativ in der Nähe gewesen. Ah ja, ich sollte mal da ein bisschen weitermachen und ich glaube, Leute, sorry, irgendwann gibt's mal einen Part, wo ich einfach die Hälfte vom Part gehe, Holz abholzen in meinem Wald dort, dem Todeswald, und dann dort wieder so. Und dann dort wieder abpflanzen und zuschauen, wie es wächst und mit den Knochenpülverli. Ah ja. Da habe ich es mal ein bisschen aufgefüllt. Und ich habe mir überlegt, dass ich da unten, schaut es mal an, so einen Unterwasserbunker mache. Also die tue ich noch abbauen dann, die sind wertvoll. Ich kann noch brauchen. Und dann mache ich noch eins weiter runter. Das können wir eigentlich gerade machen. Hey. Ich habe eh nichts mehr Besseres zu tun. Doch, den Zauber wollte ich noch rasch machen. Komm, den Zauber mache ich noch rasch und dann können wir ja da ein bisschen weiter basteln. So, und weil wir den anderen Eingang zu Genüge kennen, gehen wir noch durch meinen Eingang. Ah, Metalldetektor. Ich habe überhaupt kein Metall in der Hand, aber egal. Oh nein! So, lass mich weg. Ah, ich bin gleich mit diesen blöden Wägeln und Lags. So schlimm. So. Gut. Gib mir eins, bevor ich zurückfahre. Oh, wo ist die Spinne? Sie könnte überall sein, vor allem jetzt mit meinen Hühnchen ist das nervig. Oh, ein Creeper, oh, ein Creeper. Oh, ein Creeper. Gut. Mir ist nicht allzu viel passiert. Ich habe ja mit Diamantrüstung. Ja, schade, meine Pilzfarm. Das ist ein bisschen blöd. Sorry, wenn es gerade zu dunkel ist, aber die Spinne hat mich gerade genervt. So. Wir tun auch da die Bauarbeiten nicht zu viel ausführen. Nicht zu weit ausführen, so. Gut, niedrigste. Jetzt kann ich Rentful Fresh noch. Limited Curse. Cube, everything, T. Also Cube da irgendetwas mit den Blöcken könnte noch. Unbreaking! Jetzt haben sie den Kopf, verdammt. Ich check's nicht, Leute, helfen mir. Ich lade den Part gerade heute extra noch hoch. Also heute ist bei mir Dienstag und ja, ich lade ihn am Dienstag noch hoch. Helft mir und ich mache dann keinen Part mehr. Nein. Eigentlich nervt er mich da unten. Machen immer die Schalter an und lassen die Viecher rein. Halt! Wow. Ja. Oh Mann, die Lags. Was ist denn los? Oh! Sorry, Green Ray. Du hast mir heute gerade noch das Texture Pack geschickt, aber ich habe es gerade verhangen. Weil mich jetzt das mit den Zauberblöcken gerade brennend interessiert hat. Ich tue es gerade nachher rein und im nächsten Part, wenn meine Fragen beantwortet sind, hoffe ich, und ich das Texture Pack habe, dann installiert habe, rein eingefügt habe, was auch immer, dann werdet ihr das auch sehen. So. Gut. Dann das Zeug zurückbringen, das ich nicht brauche. Oh nein, jetzt ist Nacht. Und schlafen. Halleluja, Crap-Zeug da rein. Das sind übrigens alles hergecheatete Diamanten, die lange praktisch nicht an. Das ist alles hergecheatetes Zeug da. Das wäre auch. Ah, egal, behalte ich. Ich habe noch drei Kakaobohnen gefunden, das ist auch schön. Gunpowder, Redstone, Gleise brauche ich im Moment nicht. Das brauche ich noch. Die sind praktisch, vor allem wenn man in einer Höhle ist. Sind auch hergecheatet, ja. Aber wenn ich in einer Höhle zum Beispiel dort unten haben wollte Gras machen, oder? Da habe ich einfach so einen Block hergesetzt zwischen die Erde, die ich aufgesammelt habe. Und zack, hat können das Gras wachsen. Sorry, ich muss einen Schluck nehmen. Darum gerade nur der Blickwinkel. Autsch. Mist. Gut, und für... Das könnte man brauchen, das könnte man brauchen. Oh, Glas brauche ich noch. Gläser, Gläser. So, habe ich irgendwo noch Glas? 12. Hat sicher noch irgendwo Glas. Ah, das sind übrigens noch meine doppelten Färbemittel und so. Falls man dann eins würde ausgehen und was auch immer. Das sind gerade noch übrig gewesen. Falls ich aus Versehen ein Schaf totschlage. Das könnte man eigentlich auch noch ganz geschwind machen. Ein bisschen Regenbogen gut züchten und dann kann ich immer die, die doppelt sind, kann ich wieder totschlagen oder was auch immer. Auf jeden Fall kann man es immer wieder scheren, wenn man Lust hat. Ja, kommt, da. Essen. Mal schauen, was es doppelt gibt und darf sterben. Los, paaret euch! Vogelt. Nein, schäflet. Jetzt auch noch. Ein bisschen schäfle. Du auch ein bisschen schäfle da. Los, stürzt sich in die Orgie. Schau, jetzt geht sich wieder Schäfle da über, das wäre voll mühsam. Was macht ihr für Seich? Soll ich das wegspülen da? Ha? So, ruhig bleiben. Sag nichts gesehen. So, Babybraun sehe ich. Sonst Babyblau. Ach schön, im anderen Let's Play meine Hühnchen, jetzt meine Schäfli, hä? Ich bin einfach ein Tierfreund. Ja. Aber die habe ich noch nicht können paaren da. Oh! Das war das Wasser gewesen. Sorry. Schaf. Das. Paart euch! Ja, ich habe keine mehr. Sorry. Weg von da. Schaf. Voll cool. Ach, schön, sorry. Wisst ihr eigentlich, wieso das amigs Gras weggeht? Ist das, wenn es zu viele Schäfli darüber laufen? Dass sich das nicht mehr kann erholen, oder? Ah ja. Schreibt es mir doch in die Comments. In die Comments. Oh nein. Ah, da sieht es auch so schlimm aus. Und da einfach einen Teich daraus machen auch. Ja, aber alles mit Teichen, weißt du. Da zum Beispiel würde ich sagen, mache ich einfach nochmal eine Erdenschicht drüber. Dann. Das nervt mich. Alles Wasser. Ich muss auch noch mein Jagdgebiet haben, wo ich kann Creeper auf den Deckel geben kann, oder? Da zum Beispiel. Schleiche um. Hu. Ha. Hu. Ha. Und dann schlägt tot. So, Leute. Aber eben, das wäre es eigentlich schon wieder für heute. That's the problem. Ich würde gerne wissen, wie das mit dem Zauber funktioniert. Schreiben wir es mir doch rein. Helfen dem Exitus. Und ja, wir sehen uns das nächste Mal, würde ich sagen. Da hat schon wieder so ein. Was? You have let me slip away. Or whatever. Ja, das ist so ein blödes Teil, das wir vorher installiert haben. Das ist so sinnlos, ich sag's euch. Und ich will doch einfach da ein bisschen schön. Ist das dann so schwer? Anscheinend, ja. Hey. Wir sehen uns das nächste Mal wahrscheinlich da, oder was weiß ich, was ich dann mache. Vielleicht weiss ich dann auch, wie man zaubert, und wir gehen dort hinterher. Peace! So, also eben nochmal ganz kurz mit einem riesen Lag. Silk Touch. Ich mache jetzt einfach mal so viel, wie es nur geht. Gehen zusammen runter, ja, und ich habe jetzt die Musik nicht mehr eingestellt, extra für das. Und da geht es eigentlich nur ums Ausprobieren. Das sind die verschiedenen Level. Und so kann man eigentlich den Level erhöhen, aber es ist anscheinend immer der gleiche Zauber. Oder so. So wie ich es verstanden habe. Und da kann man eigentlich mehr nur durch herausfinden oder per Glück Unbreaking das dann treffen, glaube ich. Ja, so kann man es sagen. Jetzt noch ein Zweier. Ja, man kann es nicht zweimal verzaubern. Und jetzt der letzte. Mehr kann ich nicht mehr. Aber eben, so funktioniert es. Und ausprobieren und immer wieder probieren. Am besten natürlich bei so einem Dings dort, bei so einem. Man sollte da, glaube ich, nochmal zwei hermachen und zwei lange, drei ist zu viel, aber ich habe gefunden, es sieht gerade cooler aus so. Für das habe ich aber ein niedriges Level, leider. Geht gar nicht mehr. Und wie ihr seht, ist da der Level auch höher von der Zauber. Es sollte theoretisch bis 50 gehen. Vielleicht habe ich etwas falsch gemacht. Egal. Bis zum nächsten Mal. Peace.